Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Final Fantasy VII. Schön, dass ihr wieder da sind. Ja. Ja, der Siech ist einfach lustig, obwohl es ein Bösewicht ist. Gelnika? Weiß nicht, was das ist. Ha. Ja, da verändert sich halt einiges, gell? Wupp. Das bin übrigens ich gewesen, habt ihr gesehen? Ich bewege mich nochmal. Hey! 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 Sorry. Ich kann mal doppeln. Also, der will in dem Fall wegfliegen. So, wie es aussieht. Wir wissen aber noch nicht, wann das ist. Hey! Ja, ha, ha, ha. Alle am Lachen. Jetzt, hey, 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 wehe, du punchst. Was ist mit dir los? Einfach, ja, gell, Cloud? Wir fragen uns, er muss einfach noch ein paar Leute punchen und dann, ja, dann ist gut. Okay, was für eine Katastrophe. Ah, Seffi ist in der Stadt. Aha. Also wir sind schon näher dran in dem Fall. Ziemlich sicher. Weggetreten. Okay, ich kann noch nicht laufen. Was läuft? Lag. Wer stört's? Whatever. Keine Pause, was? Okay, dann üben wir noch mal ein bisschen. Wieso nicht, hä? Okay. Ja, dann müssen wir jetzt schauen, wie wir das machen. Sehr schön, ihr seid motiviert. Die Endstellung. Merkt euch das, aber. Was, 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 was? Ich druck doch rügs. Links, rechts, nach links, rechts wenden. Wieso kann ich nicht mitmachen? Ich würde gerne üben. Ah, okay, danke, ja. Das ist bei mir X. Dreieck ist normal. Viereck-Taste sollte normal sein. Das ist mein Kreis. Nach links drehen. Und nach rechts drehen. Ja, ich hab's kapiert. Komm, es ist nicht so wichtig, weil 60 bis 90% schaffe ich sowieso. Das ist das nächste Mal, was wir haben müssen. 100% wäre noch eine Waffe, glaube ich, oder eine neue Fähigkeit, aber ich will das HP+. Also, wir zeigen unsere beste Bewegung. Herrlich, das ist unser. Wenn wir am Ende vom Kampf sind, schwingt er sein Schwert so. Übt sie! Yes, Sir! Gut, wir treffen uns am Flughafen. Das muss aber noch nicht gerade sein. Das heisst, wir haben noch Zeit, um mit dieser Shinra-Klamotte ein bisschen die Stadt erforschen. Das machen wir auch. Und zwar gehen wir als Erstes da auf die Straße. Dort ganz hinten sind wir am Rumwuseln. Ist das der von den Turks? Also von den Türken. Auf Englisch, ja, heisst es ja Türken, Turks. Ich glaube, das ist der Dings. Wie heisst der? Reno? Nein, nicht der Reno. Ah, whatever, gehen wir nachher. Wir müssen eh die Gasse hinterher noch. Komm schon, vergiss deinen Job, kauf etwas bei mir. Ja. Mal schauen, was hast denn du so da? Aha. Ja, sorry, gell? Erkennen, Hammer, versiegeln. Oh. Mit Wiederherstellen haben wir, heilen, wiederbeleben. Die brauchen wir. Unbedingt. Und was ist versiegeln? Ja, ich nehme sie auch mal. Ich habe zwar nicht mehr viel Cash, aber ja, whatever. Ja, gibt es da etwas zum Verkaufen? Wie viel kommst du über für so eine? 150. Dann nochmal 10 weggeben, komm. Ein Lederhändchen braucht man auch nicht mehr. Einen Wachstab braucht man, glaube ich, auch nicht mehr. Zelt. Titanreifen sind auch nicht so gut. Bronzereifen schon gar nicht. Drei Eisenreifen. Ja, komm, geben wir das Zeug doch weg. Ah. Mit dem warte ich noch. Ich weiss nicht, wie das ist. Und zum Stand zusammen sowieso nicht genug. Also die müssen wir eh trainieren alle. Okay, dann gehen wir da nochmal rein. Sagen nochmal, hey, tschüss, schönen Abend. Natürlich, muss sein. Und dann gehen wir da in die Seitengasse rein, wo da der Turk gekommen ist. Ich muss jetzt ganz kurz umblättern. Jetzt, was haben wir da? Ein Waffenshop sollte da sein, steht. Ja, aber ich glaube nicht, dass der wirklich etwas hat. Hartklänge haben wir. Mega-Handschuh wäre etwas. 1200. Oh, ja, nehmen wir. Viel mehr Slots. Gut, dann hat es da nämlich noch einen Weg runter. Oh. Tönt nach Turk-Musik. Hey, ciao. Okay. Du bist doch sicher einer von denen, oder? Ja, der Rude, genau. Was macht ihr denn da? Irgendein illegales Geldspiel oder so, hä? Ja. Sollen's. Jetzt sollte es da irgendwo noch einen zweiten Stock geben. Ist das richtig? Irgendwie. Moment, geschwind. Nein, ist ein anderes Haus, sorry. Ich war gerade verwirrt gewesen. Also, in dieser Gasse sind wir gewesen. Da gibt's nichts Spannendes für uns. Ah, ein Soldat. Was verkaufst du, Frau? Das Normale, hä? Das Normale. Okay. Nein, wieso? Tschüss, schönen Abend. Puh, fast nochmal. Hey, ein Hund. Und? Was bist du für einer? Keiner hat mich geweckt. Oh je. Besserwisser. Hä? Okay. Moment, ganz schön. Okay, gefährlich im Geister, oder was läuft denn da unten? Alle Weisheit absorbiert, ist ein Teil von dir geworden ist. Was? Oh. Feindeskönnen-Substanz. Schön. Ah, das sind die aus dem Sektor 7, die mir nicht genug geholfen haben, als das könnten zum Planet zurückkehren. Nein. Der Hund ist auch wieder da, hä? Herrlich. Ah, komm, wir gehen wieder Ruhe. Ah, die Musik nervt mich so fest, die Parademusik. Ich glaube es gar nicht. Was haben die da? Ja, ein Mini-Soldat. Ein 35. Soldat. Geist. Glück. Hör mal, was ist denn dort oben? Kleine Büssis und kleine Hunde, oder was läuft? Oder sind Katzen normal groß? Ah, ich weiss doch auch nicht. So, was hat's denn da oben noch? Ah, da sehe ich etwas. Wachsamkeit. Ja, ich gehe Hund. Schon gut. Was ist das denn? Kraft. Ja, das stimmt. Aber wieso gehst du nicht zur Parade? Das wäre doch optimal Karrieresprüngleiterli. Oder auch nicht, hä? So. Muss ich wieder umblättern, das ist eigentlich alles beschrieben. Also, weiter geht's. Jetzt sollten wir genau wieder da hinkommen. Da können wir nichts machen. Da ist der Rufus vor Ruhe gefahren auf die Luftplattform. So, wo müssen wir da hin? Links rauf. Okay, das wird da sein. Aha. Und jetzt, hey, du hast einen Hund. Sally-Hund? Ah, komm, wir gehen jetzt nicht Sally sagen. Wir gehen weiter, weil da hat es nochmal so vier Türen. Der erste gibt es zwar nichts zum Schauen. Oh, hey, Turks! Aha, weil ihr da sind, ist sicher gewählt. Komm, ich will noch mit dem Zänger reden. Ja, ist schon recht, ihr seid cool, man. Schon wieder ein Hund. Leck, hat's da viele arme Streuner. Hä? Voll schlimm, ey. 6.2. Da können wir ausruhen und speichern. Ja, voll easy, Alter. Ja, die Lags bringen gerade meine schöne Mitsingerei durcheinander. Hei, hei, hei. Ja, gell, ich halt bis am Morgen geschlafen, wenn wir uns nachher sollten. Whatever. Steckplatz 1. Los. Du, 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 du. Slums von Sektor 7, da sind wir. Seit Fort Condor habe ich nicht mehr gespeichert. He? Ist wichtig, dass das wieder mal passiert. Sonst, haha. Gibt's da, glaube ich, nichts. He? Gehen wir doch da noch einen zweiten Stock rumschauen. Sally? Ja, danke. Willkommen, willkommen. Ah, ich weiß schon, was das für ein Laden ist. Seine Angestellten. Ah ja, wir haben sie gehört. Also, Feuer haben wir sogar drei. Eis 2, Blitz 2, Erde 1, Gift 1. Ich bin versucht, noch mehr von denen zu kaufen, aber eigentlich ist es ja nicht wichtig, oder? Gern geschehen, dass ich reingeschaut habe einfach. Was da noch? Was hast du noch? Aha. Wieso? Mit dem Mädchen, hä? Ja, alles klar. Anti-Dunkelheit und Anti-Schlaf. Wir können uns leider keins leisten, aber ich muss mir das merken. Dass das da ist, das sind sicher ganz wichtige Gegenstände. Könnte ich mir vorstellen. So. Dann gehen wir doch da wieder raus. Und weiter durch die dritte Tür. Was befindet sich in der Tür Nummer 3? Man weiß es nicht so genau. Hey, ciao. Nein, voll nicht. Ich bin am Chillen. Aber Geschwindigkeit. Das kann man übrigens auf Personen selber verwenden. Ich werde noch warten, bis ich genau weiß, wie ich es wo muss machen. Und dann geht das auf den Status. Hey! 35. Soldat. Ja, es sieht nicht wirklich wie 5-Sterne-Hotel aus, he? Aber es ist halt Juno, eine Hafenstadt, so ein dreckiges Zeug, ich sag's so, ja. Okay, last door. Last but not least. Ja gut, so gut ist es einmal wirklich nicht, was es da zu anbieten haben. Ich habe irgendwie so komische Lags gerade. Das liegt wahrscheinlich daran, dass ich noch am Rendern bin. Aha, ich sollte vielleicht X drücken, um einen ansprechen da. Also eigentlich ist es ein Kreis, aber ich habe mir die zwei umgelegt, weil alles Wichtige ist da mit Kreis und alles Negative mit X und das ist einfach umgekehrt zu praktisch allen anderen Spielen. Oh! Geh du heim, hey, geh du heim mit deinen alten Waffen, die gibt's ja mit gar schon. Nein, du. Okay, gehen wir weiter. Jetzt sollten wir eigentlich auf dem Flughafen ankommen. Oh! Mein Part ist gerade fertig gerendert. Moment geschwind. So, also gut. Es ist Zeit. Präsident Rufus ist eingetroffen. Achtung! Empfang. Fertig. Dreieck. Das ist Kreis. Dreieck. Also ich bin jetzt ganz still, absichtlich, weil ich muss mich konzentrieren. Oh, rechts. Nein, das ist eben... Das wäre X gewesen. Reck. Hey, was macht der Red 13 dort? 100. Wette ich wirklich 100? Nein, ich glaube, ich lasse mich einmal runterfallen. Einmal. Ah, das wäre X, sehr gut, whatever. Ich bin immer noch 110. Ich chill es. Heideggerlach. Ja. Gut. Ich will eigentlich runterfallen, dass ich das HP Plus bekomme. Ich verweigere den Dienst! Oh, den Endspurt muss ich aber mitmachen. Da, da, da. Sehr schön. Ah, jetzt haben wir halt gleich den Supersteller bekommen, aber whatever. HP Plus Substanz wäre auch nicht schlecht gewesen. Ich kratze mich mal am Rücken mit dem Gewehr. Ja. Für Shinra, ja sicher. Was hast du wieder zu sagen? Dicksack. Ja, danke. Whatever. Cloud ist Schulter. Ja. Hat er den Red 13 gesehen, wie der runter ist langsam. Ja, du, wir sind näher, als du denkst. Ja, Heidegger, du Bastardo. Schlag mal eins rein, Rufus. Schlag mal eins rein. Ah. Ja. Jetzt ist er wieder hässig, weil der andere mit ihm geschumpfen hat, glaube ich. Ja, schau genau. Muss ein bisschen rumprovozieren, ist so Möngi. Also. Weggetreten. Das war knapp. Ja, du, so knapp beide nicht. Ja, soll er gereizt sein denn? Aha. Ah, der Hoyo ist... Okay. Fertig geredet da! Ja, voll. Tschüss zusammen. Ich bleibe. Gell? Wir müssen ein bisschen aufräumen. Ja, ich muss natürlich aufräumen, gell, du Arsch. Aber Leute, wir räumen das nächste Mal auf. Ich sage Tschüss miteinander. Und bis nächstes Mal. Peace!